Das filmt! Oh mein Gott, ist das geil! Woo! Woo! Freiheit! Es kribbelt. Oh mein Gott, das beste Intro ever! Hallo zusammen! Wir sind Pizzers und wir machen heute ein neues Gerüchteküche-Video. Jetzt endlich wieder zurück. Ja. Heute gibt es 6 Gerüchte und erst von da und ich gehe. 6 Gerüchte fangen wir an. Am Ende des Videos werden wir sie auflösen. Und schreibt immer in die Kommentare, ob ihr es wisst, ob es wahr ist oder falsch. Und fangen wir mit dem ersten Gerücht an. Und das ist ein Mann von China, hat mit der Frau Schluss gemacht, weil das Kind so hässlich war, dass er hat gesagt, das Kind kann nicht von mir sein, das ist viel zu hässlich. Das Kind kann nicht von mir. Hier seht ihr das Bild vom Kind. Oh mein Gott, das ist hässlich! Weg! Und jetzt ist rausgekommen, dass sie früher wirklich nicht so schön war, wie ihr hier seht. Und sich hat operieren und es dann so aussieht. Also, und nachher war es vorbei gewesen. Ist das wahr oder falsch? Ja, klar, das nächste Gerücht ist Facebook! Ah, genau! Facebook, ja, es ist jetzt nicht mehr so aktuell, Facebook. Ich brauche es nicht mehr so häufig. Aber Facebook hat sich entschieden, ja, hey, die lieben Schweizer. Nein, ich glaube, es war irgendeine Berner Organisation oder so. Auf jeden Fall gibt es jetzt Facebook auf Berndeutsch. Woo! Müssen wir mal auschecken, wir haben hier 2 Screenshots. Und das ist der nächste. Oder vielleicht lässt es ein bisschen länger drin, mal schauen. Aber auf jeden Fall gibt es jetzt Facebook auf Berndeutsch. Wie cool ist das? Ich weiss nicht, ein paar Übersetzungen stimmen noch nicht ganz. Ich glaube, entweder Englisch oder Deutsch, ich weiss es nicht. Aber Fressenbüchli! Fressenbüchli, oder von diesem Namen. Also das hätten sie nicht müssen ändern. Wie findet ihr es und stimmt es überhaupt? Twerk! Ich kann das nicht twerken. Yo! Und das nächste Gerücht ist... Ja, keine Ahnung. Irgendeine Frau, also fangen wir an bei dieser Geschichte. Es ist eigentlich eine traurige Geschichte. Also, ein Tätowierer und seine Frau haben abgemacht, dass sie zum Hochzeitstag ein Tattoo bekommt. Hinten auf dem Rücken ein schönes Narnia-Tattoo. Und er hat zufälligerweise am vorderen Tag herausgefunden, dass sie ihn betrogen hat. Was relativ schlecht ist rausgekommen beim Tattoo, seht ihr hier. Oh mein Gott, das ist so scheiße! Es ist, also er hat gedacht, dem Stück Scheiße mache ich ein Stück Scheiße hinten drauf. Und ist das wahr oder ist das falsch? Oh mein Gott, es ist immer wie akrobatischer, wie wir da reinkommen. Aber ich habe gemerkt, wir haben das ganze Video in einem Lauf aufgenommen, schaffen wir es bis zum Schluss. Schreibt in die Kommentare, kommt das noch ein Schnitt oder nicht? Oh. Auf jeden Fall, das nächste Gerücht geht darum, wenn du Angst hast, nackt zu sein und dass dir unwohl ist und wenn du Angst vor Horror hast. Hier wird dir das austrieben. Du kannst quasi einen Parkour machen, du machst ihn völlig nackt, nicht mal mit Unterhosen, nicht mal mit BH, völlig nackt und es ist ein Gruselparkour. Und irgendwie haben es Fotografen geschafft, gleich noch ein Foto zu machen, aber eigentlich darf man das nicht. Auf jeden Fall, das treibt dir die Angst aus vor dem Nacktsein und vor, weiss ich nicht, vor Dunkelheit kann man sich dort auch noch irgendwie... Und von Horror, also du hast ja viel weniger Angst, das ist ja mega cool, das wäre etwas für mich. Also, irgendwie würde es mir gleich nicht gelusten. Weil, willst du dort nackt rumsäckeln und alle schauen dir zu. Schreib in die Kommentare, ob es dir würdet machen. Und würdest du es machen, wenn es mit angelegt wäre? Und stimmt es überhaupt? Oh mein Gott, ein Cut! Ein Cut! Okay. Das fünfte Gerücht geht um Anhängerli. So Anhänger, die eigentlich noch leben. Also Tierquälerei vom schlimmsten Grad. Chinesen haben sich angewandt, ja komm, was gibt's noch? Es gibt einfach Anhängerli, die... Ich habe jetzt keine Anhänger, mal zum Beispiel jetzt Blutspender-Anhängerli. Es gibt so viele Anhänger. Ich dachte, ja Chinesen, weißt du, ich muss aus der Masse rauskommen, ihr findet jetzt ein lebendiges. Nimm eine Schildkröte, Tu es in ein Päckchen, tu es vakuumieren und gib ihr noch Stoffe, die sie noch eine Woche, zwei kann überleben kann. Zeige das meinen Kollegen und bin voll auf dem Trend. Yeah! Kranker Scheiß, Mann. Ist es wahr oder ist es Fiktion? Das weiß niemand, jo! Ich glaube, das ist jetzt das sechste und letzte Gerücht. Es hat wirklich einen Cut gegeben. Okay, und zwar geht es darum, willst du eine Frau, willst du eine Vietnamesin, dann kannst du dir jetzt für, warte jetzt, wie viel steht, 6000 US-Dollar kannst du dir eine bestellen. Es wird innerhalb von 3 Monaten geliefert. Es kommen keine extra Kosten. Lieferung ist kostenlos! Ja, im Fall schon. Du musst nur die Frau zahlen, du musst gar nicht zahlen fürs Leben. Du wirst nicht betrogen, steht. Sie läuft dir nicht weg, mindestens ein Jahr lang bleibt sie dir. Und wenn sie dir in diesem Jahr schon wegläuft, bekommst du gratis eine neue. Oh mein Gott, what the fuck, in welcher Welt leben wir? Ich würde sagen, wir hängen gleich die Denkarte her. Komm, komm, komm. Ja, ja. Ha, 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 ha. Stopp! Stopp! Ganz weg! Einfach weg! Wir müssen noch auflösen. Auflösen. Ja. Auflösen. Und zwar, es gibt nur ein einziges, das nicht gestimmt hat. Und das ist das geilste Fall eigentlich. Ja, ist schon. Facebook auf Berndeutsch. Das gibt's nicht. Das Fressenbüchlein. Das Geilste, was es gibt. Ich sage jetzt es nicht. Alle anderen stimmen. Stimmen. Oh mein Gott, wie Menschheit, wie Mensch. Okay, komm jetzt. Endcard. Oh, welcome to the Endcard! Endcard! Jetzt wird's schwierig. Wo also, ist alles? Wenn euch das Video gefallen hat, gebt den Daumen nach oben. Und wenn ihr nicht verpasst, dann könnt ihr es abonnieren. Ja, nein, wo? Und wenn ihr noch mehr von uns wollt sehen, hier ist, bei mir ist Giela verlinkt und bei ihm ist Gaming verlinkt. Und hier neben uns jetzt nochmal zwei Videos, die zwei letzten April-Video. Genau. Und natürlich 10 Dinge, wie du dein Kind zusammenscheißen kannst. Ich würde sagen, hey, merci vielmals fürs Schauen. Fürs Schauen, ja. Und wir müssen spielen, es wird langsam Frühling und ja, der ja, Schnee hey, schmilzt so bei uns oben. Oh mein Gott, ich werde nur noch f***en. Nein! Ja. Oh shit. Oh shit, man, er hat so viel Gesicht im Gesicht. Also. Okay, ich tue jetzt nicht beenden, vielleicht kommt etwas durch. Ja, das ist die längste Endkarte ever. Ja. Ever! Du kannst jetzt abschalten. Okay, es kommt noch ein Bild von denen. Das hast du wahrscheinlich schon gesehen, aber trotzdem. Das sieht geil aus. Da siehst du, wie wir es machen, wir machen Screenshots. Es kommen so viele Screenshots. Oh mein Gott, habt ihr das schon gesehen? Das ist so krank. Oh mein Gott. Das ist ein Schreinshot vor der Kamera, also, wo ich im Film war. Wenn schon genital einblenden. Ja, ich tue es noch richtig cool einblenden. Und ich würde sagen, du bist der Coolste, weil du hast bis jetzt geschaut. Wahrscheinlich schaut es niemand bis jetzt. Also, wenn du das geschaut hast, dann schreib es in die Kommentare, dass du das geschaut hast. Und, nachher und schreib rein, genau, schreib rein. Schreib rein. Fitters auf YouTube, #Fitters auf YouTube. Schreib das rein. Genau, und dann sagen wir, dass du der Coolste bist und du dich erwähnen. Und jetzt ist fertig!